Pass auf. Bei 50 Minuten bin ich schon. Ich glaub, das wird ein langer Level. Die depperte Labyrinth da unten. Jetzt mein ich, kann ich da hinten rein, oder? Wenig Sauerstoff. Hey, komm, bitte. Facelifting. Also, Depp schön. Depp schön, oder was? Oh Gott. Moment, wir grillen. Den grill ich weg. Und ja, du, er brennt immer noch. Ein Langzeitbrenner. Spielstand gespeichert. Okay. Rotz weg. So bist du. Was ist das? Ein Meisterschuss. Aus der Hüfte. So, wir müssen jetzt mit der oben oder was? Ja gut, muss es sein, oder? Spielstand gespeichert. Denn er wollte so nicht anders. Wobei, da können wir wieder rauf. Aber energietechnisch bin ich ganz schön angeschlagen, schön. 48. Seht ihr das? Der Mann gibt genug Waffen. Spielstand gespeichert. Und wollt ihr mehr oder was? Pass auf, was drauf, nur so. Spielstand gespeichert. Pass auf, Spinne ausgerottet. Die dumme Luder. Die hat auf jeden Fall von den Socken gehauen. Spielstand gespeichert. So, ich sag doch, wir müssen rauf, oder? Geht nicht noch drum? Oh, Scheiße. Da kriegt der Drahwurm. weg da. Geh weg da, sau di durch. Der noch uff die Schnauze gehaut. Da brotzt mi durch, gell? Da, dieses Ungeziefer. Aber da drüben, wer kommt denn da mit? Theoretisch müsst man entweder da rauskommen oder da rauskommen. Spielstand gespeichert. Wart einmal, da seh ich ja gar nix. Da geh ich durch. So, da kommst dann. Wo kommst du hin? Da unten. Ja, das is grad die Frage. Wo gibt der unten? Volle Gesundheit. Vielleicht en Schacht, oder? Wenn ich Glück hab. Plasmageschütz. Sniper-Modus eingeschaltet. Ja, Kruzifix. Die Kugel in den Schädel geschossen. Alter, wer stört? Aber grad die Frage. Ob ich wieder zurückkomm. Komm, wart einmal. Ich glaub, bevor ich da oben raus, schau ich mich da um. Wobei, da dazu. Pass auf, das war der ganze Zauber. So, pass auf, da bin ich auf. Wo geht denn da hin? Plasmageschütz. Sniper-Modus eingeschaltet. Granate gefällig? Munition hier. Bin den Granaten des Vertrauens. Okay, fix. Verdoppelte Feldlifting. Kugeln. Den hab ich gebraten. Warp-Portal aktiviert. So, bitte, Warp-Portal aktiviert. Wo war des nochmal? Ich weiß nimmer. Irgendwo hab ich's gesehen, gell, des Ding. Warp-Portal melden. Mit dir doch. Weiter komm ich nimmer. Komm gleich hier. Gerade 15 Lebenspunkte. Sonnenfeuerkugel. Die Sonnenfeuerkugel. Die bringt ja grad was. Gegen die blinden Jäger, gell? Dann brennt des weg grad. Oh, Scheiße. Jetzt muss ich da rein, ich hab keine Munition. Spielstand gespeichert. Ja, raus, habt ihr was? Da rüber, die Preisen wird gleich kreidlig. Und? Alter, da is zu. Dann mach ich hier durch. Also Plasma hat er nicht, oder? Wenn sie mich trifft, dann trifft das Ding. Dann wächst kein Gras mehr. So ein Radl. Aber wie schon auch die Goodies. Ich kann ein bissel was vertragen. Spielstand gespeichert. Ja, Freunde, immer fleißig im Kreis herum. Die mingen die Buam. Spielstand gespeichert. Du hast einen Teil des Partikelbeschleunigers gefunden. So, dann hab ich jetzt. Vier Teile hab ich, gell? Zwei fehlen mir noch. Dann fehlen mir grad noch, wart einmal. Zwei Schlüssel und zwei Schächte. Spielstand gespeichert. Ja, Mann, wird langsam Zeit, gell? Bella, wir missen jetzt da drüben rein. Das war der Plan. Bella, nochmal die Karussellnummer. Das steigert die Laune, gell? Spielstand gespeichert. Ja, Chefin, bleib nicht speichern. Und Deppen ausnocken. Alter, ich hab doch die Kugel da. Kuckuck. Lückenchronik. Wer ist das? Die Augen ausgebrennt. Spielstand gespeichert. Da bin ich, wie gesagt, ne? Jetzt gehen wir da hinten runter. Wer so en hätte das Warp-Portal verpasst. Gefrierprojektile, ja, die brauch ich. Spielstand gespeichert. Mein Bruder, bist du wieder durch? Also, du hast im Moment Sport ein bisschen, ha? Mit der Munition. Mech 60. So, dafür brauche ich wieder einen Talisman. Volle Gesundheit. Alter, war dringend nötig. Ja, die tot nötig. Oh, Kumpel, war geil, oder? Plasmageschütz. Sniper-Modus eingeschaltet. Kevin, wir snipern nicht. Wir filetieren. Alter, filetieren oder grillen? Aber ich glaub, zum Grillen hab ich nichts mehr. Alter, wenn man sieht, bin ich gut. Benny. So, Renzi. Ja gut, sie ist nicht schwer, aber lästig. Bleibt damit tot. Wenn sie tot ist, kommt die blöde Schwester. Die genauso deppert. Schwesterlein. Ja, wie schaut's aus? Magst du mal umfallen? Oh Gott. Eine Spinnenkrise. Pass auf. Haben wir hier das Geschütz oder was? Keine Granaten? Pass auf. Oh, der hilft. Hört das? Tut mir gut. Ja, da hab ich meine ganze Munition verballert. Alter, wer blind is die Wulge? Das is Ferkel. Ob das selbe is. Ja gut, im Hinterkopf hab ich immer die Frage, ob ich irgendwas verpasst hab. Alter, da geht durch. Da is aa ein Weg. Spielstand gespeichert. Die Gesundheit, die hol ich mir. Ultragesundheit. Da bin ich zumindest wieder voll. Dann hat er die Frage mit dem Weg auch geklärt. Pass auf. Da geht durch. Und da komm ich wieder raus. Aber hat da was? Warte mal. Manchmal hat er was. Da bin ich schon bei 1 Stunde 15. Flammenwerfer. Du, der Zombie darf net durchkommen. Der Peitschenwurm. Da geht ein Blöder. Peitschenwurm. Hey, fix. Alter, kommt der her, der is die Vollreihe. Tech-Bogen, Sniper-Modus eingeschaltet. Ja, bitte, wer geht da oben? Und da geht der. Gerade die Frage. Wo is das da drum? Ein Granatenwerfer? Oder der Schredder? Spielstand gespeichert. Ja gut, Chefin. Mal schauen, wie oben. Der Kumpel braucht keinen Blender. Das Geplärre von der Nende. Guck, guck, da sind wir. Hey, fix. Er springt dir jetzt mal fünf in die Schnauzen, bevor du ihn triffst. Und, was bringt er dich da drin? Protein, du. Granatenwerfer. Super. Da hab ich meine ganze Brennflüssigkeit verhorzt. Grad, dass ich den Granatenwerfer krieg. Ja gut, heftig. Marschieren wir durch. Ja, Johnny Boy, du gehst. Ich geh gleich noch. Flammenwerfer. Der Flammenwerfer, warte einmal. Geh doch. Bin ich grad in Grilllaune. Oh, super. Jetzt hat mich auch gedroschen. Acht verbleibende Leben. Und jetzt bomben wir da her. Wo war ich da? Da oben können wir. Wo ich vorher gespeichert gehabt, weiß auch keiner mehr. Ja gut, so weit war's gar nicht. Spielstand gespeichert. Die Pleite hat in Grenzen gehalten, oder? Ich mein, ab und zu muss der mal abstürzen. Spielstand gespeichert. Aber Kumpel, geht das? Da oben zu. Scheiße. Immer gleich das ganze Spiel abgestürzt. Aber bumm, da sind wir wieder. Der Sprung da, geht der nicht aus? Normal schon, oder? Vielleicht aber nicht. Ich glaub, ich bin überzeugt, der geht nicht aus. Sieben verbleibende Leben. Chefin, warte mal. Oh, Scheiße. Chefin, was sagst denn, denkst du? Schlecht für die. Alter, der Weg ist frei. Ich hol mir jetzt mal Munition. Sei gegrüßt, Vurok. Wie kann ich dir helfen? Mamuschka, pack aus, der Kaffee. Zusätzliche Munition.